Hey, Hoka Tuffel und ein weiterer Fortniteer. Das war der Föcher am Start und in diesem Video zeige ich euch die verschiedenen Windturbinen, die wir in Season 9 Woche 5 besuchen müssen als Aufgabe. Es gibt hier wirklich eine Menge, alle zusammen im Nordwesten der Karte und wir fangen einfach mal an bei dem, wo ich mir auch gleich den Kugler geschnappt habe, um die anderen Windturbinen zu besuchen. Zwei sind hier im Norden von Pleasant Park, wirklich direkt auf den zwei Hügeln jeweils, im Nordosten und im Nordwesten von Pleasant Park. Und ich würde sagen, von hier aus gehen wir einfach mal in den Süden rein. Ich besuche immer kurz die Windturbinen, zeige euch dann, wo ich das auf der Karte entdeckt habe. Hier, ich bin gerade ein bisschen weiter weggejumpt, deswegen wundert euch nicht, dass der Pfeil zu weit weg ist, aber im direkten Westen von Pleasant Park ist der nächste. Und hier sind wir schon wieder im Süden von Pleasant Park, das ging ratzfatz. Das ist dann schon Nummer 4. Ich weiß nicht, wie viele 100%ig wir besuchen müssen, weil ich das Ganze im Vorhinein aufnehme, aber ich glaube 3 bis 5. Und hier sind auf jeden Fall mehr als genug da. Hier sind glaube ich 5, die ich euch markiere oder 6. Im Süden direkt von Pleasant Park. Dann sind wir hier nochmal ein bisschen im Südosten von Pleasant Park. Das ist dann schon Nummer 5. Und es gibt sogar noch eine 6. Die ist dann hier drüben auch nochmal im Südwesten von Pleasant Park. Genau, das sind dann 6 Stück. Ich markiere euch nochmal alle im Schnelldurchlauf und von oben hat man auch einen guten Überblick, wo die ungefähr sind. Das ist alles, wie gesagt, im Nordwesten der Karte. Ich habe das Ganze in der Spielwiese aufgenommen, aber ihr müsst natürlich dafür in einen Solo-, Duo- oder Squad-Modus oder zum Beispiel in Gruppenkeile. Da ist es sogar noch einfacher, die ganzen Sachen ungestört zu besuchen. Vor allem, weil ihr meistens die Hälfte der Map für euch habt. Dementsprechend sollte das alles geklärt sein, vor allem jetzt, wo ihr wisst, wo die Sachen sind. Ich verabschiede mich, wie immer an der Stelle. Haut rein, macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Cut. Und ciao. Bis zum nächsten Mal.